Wow, hallo Magenta. Magenta hat ein Machterschwänzchen ans Hündchenspiel mitgebracht. Wollen wir es spielen? Großartig, wenn ihr dran seid, schließt die Augen und dreht euch dann zweimal und los geht's. Sieht aus, als ob Blue die erste ist. Sie dreht sich einmal, sie dreht sich zweimal. Und los. Sollte Blue eher nach rechts oder nach links gehen? Nach rechts. Richtig, ja. Okay, sagt Blue Bescheid, wann sie stoppen soll. Stopp. Buh, Buh. Wuhu. Das war unglaublich. Blue ist echt ganz nah dran. Gut gemacht, Blue. Wuhu, Wuhu. Wow. Wir sind in der Geburtstagswelt. Wuhu, Wuhu, Wuhu. Hallo. Wuhu. Ich bin Marty McParty, danke, danke, danke und ich liebe Partys. Herzlichen Treppwunsch an euch. Wow. Ich habe diese Piñata für eure Party gebastelt. Ihr könnt sie mit Partyüberraschungspreisen füllen, aber zuerst müsst ihr noch ein paar Geburtstagsrätsel lösen. Oh, Geburtstagsrätsel. Sicher, das machen wir gern. Ihr helft mir nicht, wa? Oh, gut, danke. Aufgepasst, hier kommt euer erstes Geburtstagsrätsel. Ich liebe Ballons, die in den Himmel steigen. Deshalb sollt ihr mir die größte Anzahl an Ballons jetzt zeigen. Ballons. Okay. Kommt mit. Die größte Anzahl an Ballons. Die größte Anzahl an Ballons. Ah. Welche ist die größte Anzahl an Ballons, die ihr hier seht? Die da. Die roten. Oh ja, die roten Ballons. Denn das sind nämlich eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben Ballons. Groß, größer, am größten. Kommt mit. Lasst uns die Belohnung holen. Oh, seht doch, Geburtstagssticker für die Piñata. Toll, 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 toll. Oh ja, es ist Stopp-Tanz-Zeit. Alle tanzen jetzt zur Musik. Hurra, Stopp-Tanz-Zeit. Wow. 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 Stopp. Oh, nette Pose. Tanzen. Alles klar. Wow. Wow. Ich liebe dieses Spiel. Stopp. Tanzen. Stopp. Pause. Super Idee, Blum. Das beste Spiel aller Zeiten. Wir kommen. Hier riecht eure Geburtstagstorte. Toll. Wow. Wie cool. Seht euch eure Torte an. Ich bin ja so aufgeregt. Ich liebe Torte. Lasst uns alle das Geburtstagslied singen. Für euch. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. La, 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 la. Bereit? Dann wünscht euch was und pustet die Kerze aus. Eins, zwei, drei. Happy Birthday. Tanzparty. Wow. DJ Flutsch ist am Start. Und jetzt tanzen wir alle den Josh. Ja, das ist ja mein Tanzschritt. Macht gern mit. Und los geht's. Tanz den Josh. Tanz den Josh. Tanz auch den Josh. Echt gut getanzt. Tanz den Josh. Wir haben's drauf. Wow. DJ Flutsch hier. Ja, es wird jetzt Zeit für den Sprinkler. Der Sprinkler ist unser Lieblingstanz. Tanz den Sprinkler mit uns. Und zwar so. Hey, DJ Flutsch. Was geht ab? Wow. Partygäste. Es wird Zeit für Magentas Lieblingstanz. Der Magenta Cha Cha. Cool. Wollt ihr mir helfen, Magentas Cha Cha zu lernen? Danke. Tanzt mit uns. Und los geht's. Zeit, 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 Zeit. Klatsch, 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 Klatsch. Zeit, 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 Schritt. Cha, Cha, Cha. Klatsch, Klatsch, Klatsch. Zeit, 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 Zeit. Ich habe hier ein Blasendesaster. Tanzt ruhig weiter. Oh, gern. Was machen wir noch mal als erstes? Seitschritt! Richtig, richtig! Seitschritt und dann kommt... Was machen wir als nächstes? Einen Seitschritt in die andere Richtung. Richtig, richtig! Seitschritt in die andere Richtung und dann kommt... Was machen wir als nächstes? Cha-Cha-Cha! Glatz, Glatz, Glatz! Cha-Cha-Cha! Klatsch, Klatsch, Klatsch! Alles klar, den kann ich jetzt! Diesen Tanz hab ich echt voll drauf! Wow! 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 Die Musik spielt jetzt schneller! Wie ging der Tanz nochmal? Seitschritt, Seitschritt, Cha-Cha-Cha! Klatsch, Klatsch, Klatsch! Oh! Also geht er so! Seitschritt, Seitschritt, Cha-Cha-Cha! Klatsch, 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 Klatsch! Richtig! Oh! Großartig! Danke! Okay! Blue, Magenta, versuchen wir es zusammen! Fertig und los! Seitschritt, Seitschritt, Cha-Cha-Cha! Klatsch, Klatsch, Klatsch! Seitschritt, Seitschritt, Cha-Cha-Cha! Klatsch, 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 Klatsch! Seitschritt, Seitschritt, Cha-Cha-Cha! Klatsch, Klatsch, Klatsch! Hallo zusammen, tanzen wir Blues Lieblingstanz DJ Flutsch ist am Start, tanzen wir den Hühnertanz Und die Arme so, scherz, scherz, scherz Nick mit dem Kopf, nick, nick, nick Machen Bock, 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 Bock Schütteln unser Bein Machen Bock, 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 Bock Müsst nicht schüchtern sein Nun könnt ihr ihn ganz Blues Lieblingstanz Alles klar Hey, wollen wir Blues Lieblingstanz nochmal tanzen? Großartig, ich nehme mich auch Und die Arme so, scherz, scherz, scherz Nick mit dem Kopf, nick, nick, nick Machen Bock, Bock, Bock Schütteln unser Bein Machen Bock, Bock, Bock Müsst nicht schüchtern sein Nun könnt ihr ihn ganz Blues Lieblingstanz Wow, diese Party ist noch nicht zu Ende Jetzt tanzen alle, auf ihre Art und Weise Alles klar Und los geht's Und los geht's Okidoki Ich kann's, ich kann's Na los, Ticketin Lasst uns tanzen Und jetzt Gib nochmal alles Sehr schön, Magenta Du hast es drauf, Blue Cool Aha Aha Oh ja Aha Oh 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 Magenta Seht wer hier ist Wir können es kaum erwarten Eure Kostüme zu sehen Oh Kommt mit Blu hat sich verkleidet Und ist jetzt ein Fisch Das ist ja ein tolles Kostüm Ok Magenta Zeig uns jetzt dein Kostüm Magenta Zeig dich Oh Wo ist dein Kostüm? Oh nein Magenta kann sich nicht entscheiden Welches Kostüm sie möchte Hm Josh Wir brauchen jemanden Der bei Monsterwerfen zählt Ich liebe Monsterwerfen Würdet ihr mitzählen? Großartig Danke Danke Aha Also In welchem Kessel Sind mehr Monstersäckchen? Lasst es uns untersuchen Okay In dem Dach Oh Lasst uns das überprüfen Mal sehen Okay Also Eins Zwei Drei Vier Vier Monstersäckchen Und Und Eins Zwei Drei Vier Fünf Sechs Sechs Monstersäckchen Hm In welchem Kessel Wäre es Wenn du ein Mauskostüm Auf der Party trägst Die Post ist da Die Post ist da Die Post ist da Die Post ist da Oh Die Post Äh Okay Ihr zwei Schlüpft in eure Kostüme Und danach Sehen wir uns alle hier Um Kostümlimbo zu spielen Aber zuerst Die Post ist da Die Post ist da Kommt die Post Früher als gedacht Das macht mich froh Ich tanze Ich lach Sie ist da Ich ruf's hinaus Mail Kommt mit Hey Josh Sag mal Magst du mein Kostüm? Du bist ein Brief Witzig Oh Das erinnert mich an was Du hast eine E-Mail Oh Ich hab echt eine E-Mail Danke Briefkasten Gern geschehen Bis dann Bis dann Wir haben eine E-Mail bekommen Wir haben jetzt eine E-Mail Wir haben jetzt eine E-Mail Wir haben jetzt eine E-Mail Von wem sie denn wohl kommt Es ist eine E-Mail von unserer Freundin Hallo Josh Hallo Blue Wollt ihr mein Kostüm sehen? Ich bin ein Hoppelhäschen Bis dann Josh Bis dann Blue Wow Was für ein tolles Kostüm Oh Ich brauch ja noch mein Kostüm für die Party Damit ich beim Kostümlimbo mitspielen kann Kommt mit Wow Wow Kostümlimbo spielen wir zusammen Jeder macht sich so klein Er kann wie klein Kannst du sein Echt tolle Kostüme Magenta hängen sich rein Maus und Fisch machen sich ganz klein Wie klein kannst du sein Alles klar Seht nur wer da ist Das Geburtstagskind Happy Birthday Blue Happy Birthday to you So Da ist echt noch eine Menge zu tun Bis die Geburtstagsparty steigt Oh Oh Blue Hast du mir schon gesagt Was du dir zum Geburtstag wünschst? Hey Josh Josh Joe? Bist du das? Klar doch Oh Vielleicht skidoodlst du einfach mal in mein Geschenkeladen Der Geschenkeladen Okay Gute Idee Joe Hey Lasst uns einfach in Joe's Ladenskidudeln Da finden wir ein Geschenk für Blue Los geht's Juhu Sag's nicht Blue Wow Wow Wir sind im Geschenkeladen Hey Während wir die Clues suchen Könntet ihr hier schon mal nach einem schönen Geschenk für Blue Ausschau halten Von euch Na wie wär's Großartig Kommt mit Seht euch diese vielen Stofftiere an Welches würde Blue wohl gefallen? Wie wär's mit dem Regenbogenhündchen? Blue liebt Regenbögen über alles Okay Das Regenbogenhündchen ist dann also von euch Oh Jetzt brauche ich nur noch ein Geburtstagsgeschenk für Blue Und los geht's Das Regenbogenhündchen für unsere Freundin Blue Ein Geburtstagsgeschenk aus dem Geschenkeladen Ich liebe Geburtstage Oh Also hier Danke dir Joe Und danke dir Josh Los, komm mit Ja, ura Geschenke Geschenkezeit, Geschenkezeit Mach sie auf, wir sind bereit Oh Das Geschenk macht Wassergeräusche Und es duftet nach Nach Seife Was kann das wohl sein? Seifenblasen Ja, ihr habt recht Es sind Seifenblasen Von wem die wohl sind? Von Flutsch Oh Ich liebe Seifenblasen Deshalb habe ich sie dir auch geschenkt Hier Habe ich noch ein Geschenk für dich, Blue Von euch allen Blu Blu freut sich unglaublich über euer Geschenk Echt total Ja Blutsch Blutsch, Blu Blutsch, Blu Oh Sieh mal, Blue Da ist noch ein großes Geschenk übrig für dich Sowas von groß Überraschung Happy Birthday, Blue Happy Birthday, Blue Oh Geburtstagslieferung Blu Blu Hier ist mein Geburtstagsgeschenk für dich Weißt du, was das ist, Blue? Es ist eine grüne Schildkröte mit einem blau gepunkteten Panzer nur für dich Ihr Name ist Türkis Oh Happy Birthday, Blue Ich hab dich lieb Ja Ja Hallo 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 Bin unterwegs Ja, Kugelzeit Ja, Kugelzeit Oh, lasst uns alle das Geburtstagslied singen Ja Lasse Idee Sing mit uns Happy Birthday, Blue Happy Birthday to you Happy Birthday, Blue Happy Birthday to you La, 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 la Ja Du darfst die Kerzen auspusten, Blue Oh, wollt ihr Blue helfen, die Geburtstagskerzen auszupusten? Wollt ihr? Sehr schön Fertig? Eins, zwei, drei Großartig Hey, Blue Hey, vielen Dank für Blues ganz besonderen Geburtstag Ja Baub, baub McDonalds hat ne Farm I-ja-i-ja-ho Da laufen viele Enten rum I-ja-i-ja-ho Mit nem Quack, Quack hier und nem Quack, Quack da Hier ein Quack, da ein Quack, überall ein Quack, Quack Old McDonalds hat ne Farm I-ja-i-ja-ho Ich liebe dieses Lied Boah, das war so cool Danke Und danke euch Ja Und eins, zwei, drei, vier Die Sonne glüht heiß Merkur tut sie gleich Venus scheint so hell und klar Auf der Erde wohnen ich und du Mars ist der Rote Und Jupiter der Größte Der Saturn hat viele Ringe Uranus dreht sich seitlich Neptun ist sehr windig Und Pluto ist ganz klein So heißen die Planeten Und jetzt können wir sie auch Brauch! Brauch! Du bist wirklich gut gemacht Ja Du seid die Beste Oh ja Brauch! Bis bald! Wow, das war echt unglaublich Jetzt, für unseren nächsten Star, sollen alle klatschen bitte. Möglicherweise ganz, vielleicht kommt er dann auf die Bühne. Kommt schon, klatscht mit. Die einzig wahre Allie Brooke. Hallo, Magenta und ich haben euch etwas überaus Wichtiges zu sagen. Jetzt kommt's. Wir sind so froh, dass ihr hier seid. Also, ich weiß, was ihr denkt. Ihr denkt, Allie, du bist doch immer froh, dass wir hier sind. Aber es ist die Wahrheit, ich bin's. Ich bin so froh, dass ihr hier seid. Ich weiß nicht, wieso. Ich bin's einfach. Das ist super lieb. Vielleicht ist es die Art, wie er immer lacht, wenn ich euch die Tür aufmach. Kommt doch rein. Hallo, Magenta und ich bin so froh, dass ihr hier seid. Ich freu mich, euch zu sehen. Es ist doch ganz egal, was uns geschieht. Weil ihr die Musik genauso liebt. Das macht mich glücklich. So froh, denn ihr seid hier. Ich bin froh, dass ihr meine Freunde seid. Wow. Ihr seid witzig, klug, unendlich gut. Ich vertrau euch sowieso. Vielleicht ist es die Art, wie ihr für mich singt und wie unser Lied durch die Lüfte klingt. Das macht mich glücklich. Oh, so froh, denn ihr seid hier. Hey, wollt ihr mit mir singen? Ja. Okay, ähm, ich singe etwas und ihr wiederholt es, okay? Seid ihr bereit? Ja. Ich bin glücklich, ich bin glücklich. Oh, so glücklich. Oh, so glücklich. Und zufrieden. Zufrieden. Und begeistert. Begeistert. Ich bin glücklich, glücklich, freudig, freudig, munter, munter, denn ihr seid hier. Yeah. Juhu. Ich bin froh, dass ihr meine Freunde seid. Ihr seid witzig, klug, unendlich gut. Ich vertrau euch sowieso. Vielleicht ist es das strahlende Gesicht, das hier manchmal lächelt, nur für mich. Es macht mich glücklich. Oh, so froh, denn ihr seid hier. Es macht mich glücklich. Oh, so froh, denn ihr seid hier. Das war toll. Das war wunderbar. Super, klasse. Juhu. Ihr habt echt toll getanzt, ihr beiden. Und ihr habt alle toll gesungen. Bis dann. Bis dann. Bis dann. Bis dann. Bis dann. Bis dann. Das war toll. Das war toll. Das war toll. Ich weiß, es war unglaublich. Willkommen zur Pyjama-Party. Mögt ihr mein Pyjama? Oh, das ist mein liebster und kuscheligster Pyjama. Oh, und meine flauschigen Häschenhausschuhe. Pa, pa, pa. Hallo. Wir haben jetzt ein Paket. Wir haben jetzt ein Paket. Wir haben jetzt ein Paket. Von wem es denn wohl kommt. Es ist ein Paket von meiner lieben Oma. Oh, eine kuschelige Kuscheldecke zum Kuscheln für die Nacht. Hm, wieso ist überhaupt Nacht? Ich meine, es ist doch niemand vorbeigekommen und hat das Licht ausgemacht. Oder, oder, oder hat eine Decke über uns alle gelegt. So wie ich jetzt über mich. Wunderbare Idee, Blue. Wir können skidudeln, um herauszufinden, wieso es Nacht wird. Wir sind jetzt Astronauten, die einen gemütlichen Pyjama tragen. Oder, wir sind die Pyjama-Nauten. Kommt mit. Wenn's Blue gelingt, einfach springt. Wow. Okay, Pyjama-Nauten. Unsere Mission lautet, den Weltraum zu erkunden und der Entstehung der Nacht auf den Grund zu gehen. Oh, wo kommt das Licht auf einmal her? Kommt mit. Oh, die Sonne. Hallo, Sonne. Hey, was machst du denn so die Nacht über? Also, ich bin die Sonne. Ich bin ein Stern, der immer zu scheint. Immer zu scheint? Tag und Nacht? Aber wieso ist es in der Nacht dann dunkel? Psst, vielleicht kann ich ja helfen. Wer bist du? Ich bin ein sehr wichtiger Planet. Dein Zuhause. Oh, der Planet Erde. Hey, ich kann unser Haus sehen. Also, ist es hell oder dunkel, wo unser Haus steht? Es ist dunkel. Oh, es ist dunkel. Richtig. Aber wenn es hier dunkel ist, wieso ist es dann da hell? Das Licht kommt von mir. Wo ich scheine, da ist Tag. Aber ich hatte gedacht, die Sonne scheint immer... Tue ich auch. Aber im Moment scheine ich nicht auf euer Haus, wie du siehst. Euer Haus steht gerade im Schatten, weißt du? Oh, ja. Seht euch das an. Auf dieser Seite, ganz im Schatten, ist es dunkel. Oh, das ist die Nacht. Ja. Oh, und hier drüben, wo die Sonne scheint, ist es Tag. Oh, ganz schön schlau. Oh, warte, warte, warte. Aber es ist doch bei uns nicht immer Nacht, oder? Nein. Hm. Was denkt ihr, wie entsteht der Wechsel von Nacht zu Tag? Psst. Hier drüben. Das hat etwas mit mir zu tun. Oh. Ich drehe mich. Und wenn ich mich so um mich herumdrehe, dann wandelt sich bei euch die Nacht in Tag. Die Erde dreht sich. Und deshalb wird aus dem Tag die Nacht und aus Nacht Tag. Eine fantastische Entdeckung, Pyjama-Nauten. Also, die Sonne scheint immer zu... ...hell. Hell. Richtig. Und die Erde ist sich immer am... ...drehen. Drehen. Drehen. Stimmt. Und wenn die Sonne auf uns scheint, ist es... ...Tag. Tag. Und wenn die Sonne nicht auf uns scheint, ist es... ...Nacht. Richtig. Weil wir dann nämlich in einem riesigen Schatten sind. Dann ist es Nacht. Richtig. Oh. Es ist schon spät, Pyjama-Nauten. Wir müssen zurück zur Erde. Bye-bye. Bye-bye. Bis bald. Bye-bye. Bye-bye. Komm, ey. Hier spricht Astronaut Josh aus den Weiten des Weltraums. Raums, Raums. Und mögt ihr mein Kostüm? Ich habe es selbst entworfen. Wir machen nämlich heute eine Kostümparade. Wollt ihr auch Astronauten sein? Klasse. Oh. Das klingt nach Blue. Kommt, Astronauten. Zählt alle mit mir. Drei. Zwei. Eins. Und Start. Ich bin bereit zur Landung. Triebwerke drosseln. Bye-bye-bye. Ich komme, Blue. Hey, Blue. Oh. Also, willst du dich vielleicht auch als Astronautin verkleiden, so wie wir? Oh. Okay. Also, oh. Wir haben ganz viele Kostüme da drin. Als was möchtest du dich denn verkleiden, Blue? Hallo, Superhelfer. Ich brauche für die Parade noch ein Feuerwehrauto. Würdet ihr helfen? Natürlich. Ihr helft doch auch mit, oder? Toll. Danke. Ja. Also, was können wir benutzen, das die Form eines Feuerwehrautos hat? Hm. Die Box, die Vase oder den Reifen? Die Box. Bau, bau. Ja. Die Box sieht aus wie ein Feuerwehrauto. Gut gemacht, Superhelfer und Helferinnen. Bau, bau. Oh. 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 Ich komme nicht voran. Oh nein. Wir brauchen noch Räder, damit unser Feuerwehrauto fährt. Los geht's. Feuerwehrmann, Eimer, komm zur Rettung. Fertig. Oh. Okay. Also, ähm. Was könnten wir benutzen, das aussieht wie Räder? Eierkartons, Teller oder Herzen? Die Teller. Bau, bau. Ja. Sie haben eine runde Form wie Kreise und sehen genau aus wie Räder. Bau, bau. Alles klar. Sieht gut aus. Superhelfer. Ihr habt's geschafft. Ja. Bau, bau. Dieses Feuerwehrauto ist klasse. Danke. Feuerwehrleute schaufeln und Eimer auf zur Rettung. Wie, uu, wie, ui. Bis dann. Die Post ist da. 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 Hier kommt die Post, früher als gedacht. Das macht mich froh. Ich tanze, ich lach. Sie ist da. Ich ruf sie naus. Mehr. Oh, eine Sekunde. Die Post ist da, die Post ist da. Die Post ist da, oh was. Tolles Kostüm. Du bist ich. Du kriegst einen Brief. Briefkasten. Danke, Josh. Gern geschehen. Wir haben einen Brief bekommen. Wir haben jetzt einen Brief. Wir haben jetzt einen Brief. Wir haben jetzt einen Brief. Von wem er denn wohl kommt. Oh, es ist ein Brief von unserer Freundin. Hallo, Josh und Blue. Seht mal, ich habe mich heute als Tierärztin verkleidet. Oh, dir wird es bald besser gehen. Bis dann. Bis dann. Man sieht sich. Danke, Briefkasten. Gern geschehen. Bis dann. Wow, was für ein tolles Tierärztinnenkostüm. Tümparade, ich bin jetzt wieder aufgeregt. Kostümparade. Es ist endlich Zeit für die Kostümparade. Komm mit. Ja, Kostümparade. Ja, Kostümparade. Ich bohle herun. Ja. Sind wir gut drauf bei der Kostümparade? Ihr könnt heute alles sein, ob groß oder klein. Ja, vielleicht Bauarbeiter oder auch Seen. Ihr könnt Feuerwehrleute, Zauberer oder Löwen. Ja. Oder sogar ich sein. Huh. Hey. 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 Wir sind gut drauf bei der Kostümparade. Ihr könnt heute alles sein, ob groß oder klein. Hey. Hey. Alles klar, das war großartig. Blue skidudelt so einfach in das Bild. Wie hat sie das geschafft? Lasst uns auch skidudeln. Wenn's Blue gelingt, einfach springt. Wow. Mein erstes Skidudel. Wo bin ich hier bloß? Auf einer Farm. Einer Farm? Richtig. Ja, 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 ja. Ja, wir suchen jetzt Blusklums. Ja, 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 ho. Küken hier und küken. Da. Komm mit. Oh, oh. Das kleine Küken will uns wohl etwas sagen. Oh. Oh. Hallo, kleines Küken. Hey, Sosch. Kannst du mir helfen, meinen Freund zu finden? Oh, okay. Wollt ihr dem Küken auch helfen? Und dabei suchen wir weiter nach Blusklus? Okay. Hey, ähm, wie sieht dein Freund denn aus? Mein Freund trägt einen Hut, der genauso aussieht wie meiner. Seht ihr meinen Freund vielleicht? Äh, äh. Nein. Äh, äh. Ja, das ist er. Siehst du, du hast ihn gefunden. Ja, unsere Hüte sehen gleich aus. Oh, ja. Danke, dass ihr uns geholfen habt. Echt gut gemacht. Hi. Oh. Könnt ihr mir auch helfen, meinen Freund zu finden? Oh, okay. Wie sieht denn dein Freund aus? Mein Freund trägt genau den gleichen Hut wie ich. Äh, okay. Ich bin mir sicher, dass ihr mir helfen könnt. Seht ihr meinen Freund? Nein. Äh, äh. Ja, das ist er. Ah, du hast deinen Freund auch gefunden. Vielen Dank für die Hilfe. Das haben wir sehr gern getan. Aber könntet ihr mir jetzt helfen, meine Freundin zu finden? Meinst du dieses verrückte Hündchen auf deinem Kopf? Bop, bop. Blue. Bop, bop, bop. Bop, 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 bop. Oh, oh. Komm mit rein. Blue hat die Einkaufstüte umgeworfen. Hallo, Monsieur Salz. Madame Pfeffer. Hallo. Hey, Paprika. Hi, Zimt. Alles klar? Alles klar, Josh. Bop, bop. Hilfst du, uns aufzuräumen? Aber natürlich. Helft dir auch? Okay. Toll. Toll, toll. Lasst uns das Dreieck wegräumen. So eins. Das Dreieck. Alles klar. Das finde ich. Das Dreieck. Bop, bop, bop. Äh. Ähm. Bop. Wo ist das Dreieck? Die Weintrauben. Bop, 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 bop. Bop, bop, bop. Bop, bop, bop. Bop, bop, bop. Danke, Josh. Gern geschehen. Und ein Danke an euch. Bop, bop, bop. Hey, Blue. Bop. Ich hole dir die Milch in einem Becher mit einem Strohhalm. Und dann hast du sie für deinen Snack. Bop, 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 bop. Bop, bop, bop. Bop, bop, bop. Bop, bop. Bop, bop, bop. Und jetzt sind wir bereit für unseren Snack. Bop, bop, bop. Bop, bop, bop. Bop, bop, bop. Bop, bop, bop. Zeit für Snackzeit. Wunderbar. Wunderbar. Das wird eine richtige Snackparty. Snackzeit. Ich freue mich drauf. Und? Hast du es rausgefunden, war es Milch im Becher? Mit einem Papierstrohhalm? Ja, mit einem Papierstrohhalm. Das war es. Ahm. Genau. Ich habe es herausgefunden. Naja. Ich hatte auch ziemlich viel Hilfe. Guckt mal. Hallo alle zusammen. Hallo. Eine super Party. Ja, Magenta sieht süß aus. Ja. Total. Danke, dass ihr mir geholfen habt, Joe und Steve. Ah, kein Problem. Schön, dass wir helfen konnten. Wie schnell die Zeit verging. Aber lasst uns noch einmal singen. Klar, das darf nicht fehlen. Auf jeden Fall. Schön, dass ihr dabei wart. Ihr seid so smart. Und ihr arbeitet hart. Mit mir und dir und unserer Freundin Blue könntest du alles tun, was du tun willst. Du hast es drauf, Josh. Das hast du, das hast du wirklich. Ihr werdet ihm helfen, oder? Danke. Macht's gut. Danke. Bis dann. Einmal noch. Wenn du viel nachdenkst und dir Vertrauen schenkst Dann kannst du alles tun, was du tun willst. Wow. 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 Wow.